Also ich war heute richtig fleißig und auch kreativ unterwegs. Schaut mal diese 3 entzückenden Keramikkunstwerke an. Diese 3 Teile habe ich also bestimmt schon vor 4 Jahren in der Kunstgalerie von Sabine Bruch gekauft. Und jetzt lagen sie so lange rum und die ganze Zeit habe ich mir gedacht, wo hänge ich sie auf, wo kommen sie zur Geltung? Ich wollte auch der Künstlerin und auch diesen Kunststücken die Wertschätzung entgegenbringen und für diese wunderbare Teile einen fantastischen Platz in meinem Haus finden. Und da wir jetzt unsere Wände neu gestalten und ja, es darf vieles gehen und Neues kommen, habe ich neben unserem Kamin diesen braunen Streifen heute sozusagen wegradiert, zuerst weiß grundiert und dann mit unserer Raumfarbe gestrichen. Und als ich anfing, habe ich sofort gewusst, dass jetzt diese 3 wunderbaren Kunststückteilchen den perfekten Platz in meinem Haus gefunden haben.